Heute zeige ich euch, wie ihr Shiny Molung und Shiny Amphira in Pokémon Karmesin und Purpur relativ leicht finden könnt. Dazu begeben wir uns nach Azarilla City und wandern in die Höhle. Dort speichern wir erstmal das Spiel. Wir machen ein Picknick und ein Sandwich. Wir brauchen Schillerkraft Feuer Level 3 und Begegnungskraft Feuer Level 3. Dafür haben wir Zwiebel, zwei rote Paprika, eine grüne, eine gelbe und einen rohen Schinken und zwei beliebige Geheimgewürze. Hier haben wir, wie zu sehen, die Effekte Schillerkraft Level 3 Feuer und Begegnungskraft Level 3 Feuer und schon spawnen in dieser Höhle eine ganze Menge Molungs und Amphira. Immer in Familien, das ist ganz praktisch, wenn ihr Amphira jagt, denn Molung ist nur zu 12% weiblich und nur ein weibliches Molung entwickelt sich zu Amphira. Deswegen sollte man sich bei dieser Jagd eher auf Amphiras direkt konzentrieren und nicht die Molungs fangen. Leider ist es natürlich nicht so häufig. Ich habe hier einen Spot gefunden, wo man gut picknicken kann und drei dieser Familien im Blick hat. Von dort aus habe ich immer wieder Picknicks gemacht und geguckt, ob ein Shiny dabei war. Nach ca. 17-18 Minuten hatte ich das erste Shiny Molung. Leider war es männlich, dementsprechend konnte ich es nicht zu Amphira weiterentwickeln. Dann habe ich noch versucht, einen zweiten Run zu machen, da im ersten nur dieses Shiny Molung raussprang und hatte ebenfalls ein Shiny Molung wieder in dieser Familie. Es war tatsächlich die gleiche Familie. Leider ebenfalls keine Amphira. Wie gesagt, das ist sehr selten. Ich hatte wohl ziemlich Glück bei meinem ersten Run, als ich es damals ausprobiert habe. Hatte ich nämlich zwei Molungs und ein Amphira in Shiny. Dieses Mal habe ich es in einem Hyperball eingefangen, weil ich wusste, ich speichere das Spiel danach nicht und resette es. Hier hatte ich dann noch 17 Minuten Zeit und habe weiterhin versucht, noch ein Shiny Amphira zu fangen. Ist mir leider nicht geglückt. Wie gesagt, wie immer bei allen Shinies, man braucht eben auch ein bisschen Glück.